LKW fuhren, was diese Pferde aus dem Wald außer transportiert haben. Sievering ist ein steiles Gelände, ist ein schweres Gelände. Deswegen hat die Direktion den Brankau dort hingeschickt, weil sie gesagt haben, ein Schweizer kommt dort im steilen Gelände. Viel besser zurecht wie ein Kärntner. Da darf ich ja gleich mich vorstellen, ich bin der Hannes Stippich. Wir sind mal mit 3 Pferden, also heuer waren wir im Winter noch am Anfang des Winters noch mit 4 Pferden unterwegs. Wir sind mal mit 3 Pferden in den Revieren Leins, Braden, Furt, teilweise auch Auhof unterwegs und haben heuer ungefähr 800, 900 Festmeter aus dem Wald rausgezogen. Ich darf kurz meine Pferde vorstellen. Wo ist mein Pferd? Ah, Regina. Bitte muss ich auch die Regina vorstellen. Meine Freundin und gute Seele, die uns heute da unterstützt, weil wir hätten eigentlich noch einen dritten Kollegen, der ist leider krankheitshalber ausgefallen, der Dominik Bob. Links bei der Regina seht ihr den Max. Der Max ist ein 16-jähriger Noriker Wallach, habe ich von meinem Hof in Kärnten noch mitgebracht vor 7 Jahren. Und die anderen 2 Pferde, was ihr auf der rechten Seite dort seht, das sind ebenfalls Noriker Wallache. Das helle Pferd ist ein sogenannter Braunflecktiger. Hat zwar nicht viele Flecken, aber die Farbe ist trotzdem so, weil er doch ein paar Sprenkel hat. Das ist der Tamilo, der ist 11 Jahre alt. Und weiter hinten ist der Olli, der ist auch 11 Jahre alt, ist ein dunkelbraunes Pferd. Wir haben bei beiden Pferden sogenannte Kummet-Anspannungen. Der Branko französischer Bauart, ich deutscher Bauart. So hat halt jeder seine eigene Ausrüstung. Der Branko hat ein sogenanntes liegendes Ortsscheit. Da sieht man genau, dass das, der Branko zeigt uns das kurz. Da sind die Zugstränge am Boden. Schaut einmal, wie gut die Pferde funktionieren. Der Branko braucht hinten nur einen Druck auf die Zugstränge machen und die Pferde wissen, in was für Richtung sie sich drehen müssen. Bei meinem Pferd, bei Max, ist ein sogenanntes Schwebeortsscheit. Bei dem Schwebeortsscheit ist das in der Höhe, hilft natürlich immens, wenn es viel Gestrüpp im Wald gibt und dann kann sich hinten nicht so viel verhakeln. Es ist halt eine Geschmackssache, was man verwendet. Kalau di Indonesia namanya kuda beban. Dass es den Pferden gut geht. Ja. Unsere Pferde sind keine Maschinen, sind keine Kostenstellen, sondern das sind so Freunde, unsere Kameraden, mit denen wir tagtäglich im Wald arbeiten. Wobei zu sagen ist, unsere Holzerntesaison beginnt im Herbst und endet im Frühjahr. Die Stadt Wien macht das aufgrund der Vogelbrut, wird darauf sehr viel Rücksicht genommen und wir haben nur sehr eingeschränkte Zeitnahmen, die wir machen. Und es werden keine Großkahlschläge oder großen Holzentnahmen bei der Stadt Wien gemacht, sondern es wird sehr zurückhaltend. Wirklich nur das entnommen, was absolut notwendig ist und was den Wald auch langfristig fit halten soll. Wir haben da jetzt gerade vor euch einen kleinen imaginären Wald aufgebaut. Wir wollten euch heuer, das ist das erste Mal, dass wir das so machen, wir wollten euch heuer die Systematik der Holzernte mit dem Pferd ein bisschen näher bringen. Und wir möchten euch jetzt dort, wo hallo? Ah, ja. Dort, wo unser netter Fotograf steht, wo die 2 Kiefern sind, das ist unser Forstweg, gerade hinein bis zum Stamm. Und links und rechts vom Forstweg befindet sich außerhalb das Holz, das zum Ernten ist. Und der Branko beginnt jetzt bereits das Holz, was die Forstarbeiter für uns gefällt haben, was schon vorgerichtet ist für uns, habe ich das richtig gesagt, Branko? Was schon vorgerichtet ist für uns, auf die Rückwärtsgasse her zu transportieren, ohne dabei die stehenden Bäume zu beschädigen.
wenn diese Stangen mit den Tannenäste drauf, das unsere stehenden Bäume sein. Und der Branko beginnt jetzt mit seiner täglichen Arbeit. Und es dürfen wir natürlich, das ist eine elementare Sache bei der naturnahen Waldbewirtschaftung, es sollen keine stehenden Bäume in der Rinde beschädigt werden. Wenn ein stehender Baum an der Rinde beschädigt wird, verursacht das einen langfristigen Schaden, und genau deswegen sind wir mit den Pferden drinnen, damit wir diese Beschädigungen im bestehenden Wald, im bestehenden Holz nicht verursachen. So, und bitte passt mir genau gut auf, wie viel Tannenäste sich beim Branko bewegen, wenn er da bei unseren stehenden Bäumen ankommt, weil das ist so ein kleiner, weil bei der zweiten Vorstellung muss ich das dann machen, und da haben wir einen kleinen Wettbewerb, wer das jetzt besser gemacht hat unter uns. Zählen wir mit, ja? So, der Branko hat jetzt ist gerade dort beim Anhängen. So. Es ist grundsätzlich, sollen die Pferde auf die Stimme und auf die Gesten des Pferdeführers oder der Pferdeführerin achten. Dia melalui, wow. Und das Gebiss dient nur dazu, um das Ganze zu verstärken. Es ist natürlich, die Situation heute ist eine Ausnahmesituation für die Pferde. Im Wald sind die Pferde natürlich in ihrem Element. Man ist bei Wind und Wetter jeden Tag draußen, und dann funktionieren natürlich sehr viele Abläufe viel besser als wie da in der Vorstellung. Meistens ist das, was man sich für die Vorstellung vornimmt, gelingt dann nicht so gut, als wie dann im Wald, weil es keiner sieht. Der Pferdefuhrmann ist grundsätzlich in der Notwendigkeit, seine Pferde selbst auszubilden, weil er muss auch täglich mit ihnen arbeiten. Es muss ein eingespieltes Team sein. Aha. Ihr seht, wie schnell das geht. Es ist nicht so einfach. Das ist schon ein schweres Holz. Wenn da der Fuß drinnen ist. Ja, der Max geht jetzt ein bisschen davor. Regina, geh weiter mit Max. Max. Es ist für einen Pferdeführer mit 2 Pferden grundsätzlich einfacher zu arbeiten wie mit einem, weil 2 Pferde sind durch den natürlichen Branko, das war der zweite, oder?